Ich bin froh, eine Anpackerin. Ja, ich bin eine, sorry. Hallo, ich bin Laura, 22 Jahre alt, arbeite seit Februar 2020 hier am DHL Hub in der Technik als Elektronikerin. Oh, jetzt hab ich ein L reingemacht. Das ist aber nicht schlimm. Ist ja nur menschlich, dass man sich verspricht. Aber ich kann's gut, wollen wir es nochmal machen? Ja, cool. Ich bin Lisa und studiere. Stell dich bitte kurz vor. Hallo. Welche Zukunftspläne hast du? Gute Frage, was sag ich jetzt? Okay. Test. Ich arbeite im Bereich Offload. Dort entladen wir jede Nacht die Container, in denen okay, muss ich noch mal. Dadurch, dass die Arbeit entweder Freitag Nacht oder am Sonntag und wir entladen die Sendungen der Kunden, damit diese pünktlich weiter verladen werden können. Und in der am wie mit den Mitarbeitern hier die Einschulung begangen wird. Ach, die Einschulung. Die Einarbeitung. Ein normaler Arbeitstag läuft zu uns. Der läuft zu uns. Ich bin's bei. Boah, können wir nochmal? Ja. Wieso arbeitest du am DHL Drehkreuz Leipzig? Ist es schon? Ja, doch. Ich arbeite hier, weil es schon immer ein großer Wunsch von mir war, Flugzeugen zusammenzuarbeiten. Und jetzt habe ich meinen Faden verloren. Meine Aufgaben sind vor allem die Schichtsteuerung, ja, mit meinen Teams zusammen, um die Sendung abzufertigen. Ansonsten auch noch als Kontakt zu der Willem. Die habe ich jetzt gesagt, ne? Ja, wie kann man sich die Arbeit im Zollbereich vorstellen? Sorry, ich wusste gerade nicht mehr, wo ich bin. Mir macht am meisten Spaß, dass... Und weg! Warte. Dass DHL Drehkreuz Leipzig als der größte Luftfracht... Wie heißt das nochmal? Das wird nicht so lang, sorry! Nee, muss ich das sagen? Okay, gut. Ja. Muss ich beruhigen? Oh, es war nur gleich warm. Bewirb dich auf Anpo. Ja, okay. Bewirb dich auf DHL-Anpack. Bewirb dich bei anpacken.de? Nee. Bewirb dich auf Anpacken. Bewirb dich auf anpacken-dhl.de und wer kam da noch was? Ja, und werde Teil des Teams. Nein, wir haben das nochmal. Ja. Genau, ja, oder? Bewirb dich auf anpacken-dhl.de und werde Teil des Teams. Ja, sehr schön.